Tsak. Ulfric Sturmmantel habe den Großkönig getötet. Mit seiner Stimme. Er soll ihn einfach in Stücke geschrien haben. Aha. Wer ist da? Hierherkommen sollen. Hul, hul. Bit i laga hul win? Also. Ich möcht aa noch was. Nur gut herspielen. Sollte eine Lehre sein. Un do bin ich, letzt bin ich reingekommen. Komisch. War fauler Zauber. Weiter, Burm. Ich muss wieder e bissel Geld zusammenkratzen. Skoma. So, die Information hab ich. Gehn mer. Wer wollt denn das wissen? Die Informationen. Die wollt doch bestimmt noch haben, oder? Da drin. Immer noch. Babe. Marsch zurück. Informationen. Da haben wir nix. Scheiße, wo sind die? Ich hätt gesagt, die wären die da drin. Skoma. Ja gut, Babe, aus wieder. Bleib wieder im Bug. Das war die Nummer mit den Schreien. Wie schaut's denn aus? Eine kleine Aufgabe noch. Wobei, in die Richtung is die. Trifft die gut. Woher seid ihr gekommen? Der Tiger. Die lockt den an, oder wie? Serana, ich geh da in die. Wenn du magst, dann gehst mit. Kommt zurück! Ich wusste es. Oh Gott, nicht schon wieder. Mehr in die Richtung. Ja gut, der richtige Pfad. Die Dwemer, aha. Haben sie was hingezimmert. Aber eigentlich mehr da oben. Schütze mich frei. Entdeckt, ja gut. Der Zwergenlagerraum. Links von mir. Da gibt es noch einen kleinen Eroberungsfeldzug mit den Kaiserlichen. Hey Fuchs. Der will mich angreifen. Ein Kaiserlicher. Ich kann es kaum erwarten, noch einen von Ulfrics Jungs zu töten. Ostmarsch. Legat Rikke. Bin ich der Legat. Was haltet ihr von all dem? Habt ihr eine Meldung für mich? Euer Ziel ist die feindliche Festung. Trefft euch mit den Soldaten, die sich gerade sammeln, und vernichtet die Rebellen. Anschließend werden wir die Festung besetzen. Nun, Soldat, seid ihr der Aufgabe gewachsen? Ah, selbstverständlich. Ich wusste, dass ich auf euch zählen kann, Soldat. Die Schlacht um Festung Amul. Wo ist denn Amul? Da drüben. Bumm, die machen wir noch. Das könnte Amul sei. Und da rümme, wo sind die Kaiserlichen? Praktisch, hier ist er da. Kommt genau richtig. die Kaiserlichen schon am Weg, oder wie? Ich seh schon, die schießen schon. Geh weg da. Geh rein durch. Bin da nicht. Oh. Da brauch ich doch. Jetzt, oder? Damit sie von die Socken haut. Ob Freund oder Feind, mir wurscht. Wann vor die Linsen kommt. So, er ist geflogen. Oh, wieder. Scheiße, meine Macht geht nicht. Ich werde euch vernichten, Söhne von Himmelsrand. Moment, kurze Pause. So viel Zeit muss sein. Kann man warten, oder? Dann fliegen sie einfach davon. Die Idioten. Mann, wie schaut denn aus? Ihr habt gewonnen. Ich ergebe mich. Alter, 20 % haben wir noch. Oh, was sagst du denn? Hammer's? Hammer. Ja, nicht doch. Nur fliegen ist schöner. Was siehst du, ha? Du bleibst du. Hau dich weg. Erfahrung ist Erfahrung. Ostmarsch. Muss ich da mit, oder wie? Alla, Rikke. Bin zurück von der Schlacht. Ich hab schon so lange keinen Sturmmantel getötet. Wir nehmen die Stadt ein. Trefft euch mit den Soldaten, die sich zum Angriff sammeln. Die Schlacht um Windhelm. Verschlagen. Du hier. Ich habe mich gemeldet, weil ich einfach nicht mit ansehen konnte, wie die Sturmmäntel alles zerstören. Windhelm an. Aber die meisten in meiner Familie sind mit meiner Wahl nicht glücklich. Aber bevor wir das machen, machen wir eine Pause, würd ich sagen. Die wohlgepflegte. Und zwar machen wir die diesmal in Weißlauf. Wieder mal. Lasst uns nach drin gehen oder in eine Höhle, nur weg von hier. Serana, ich hab ein Haus im Weißlauf. So weit war ich schon. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Und ich glaub, beim nächsten Mal machen wir dann die Werwolf-Nummer. Jetzt geht es dem armen Bastard besser. Damit wir die auch mal machen. Hey, is Brisenheim. Gefällt dir das? Besser, oder? Als die Gruft. Bei de Waffen hab ich kane. Ja, gut. Okay, Leute, dann würd ich mal sagen, legen wir da eine Pause ein. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.